In diesem Video geht es um einen Mitsubishi Servo Drive Unit vom Typ MDS C1V135, der bei uns zur Reparatur war. Das Gerät wurde vom Kunden eingesendet, weil im Betrieb deutliche Motorgeräusche auftraten und die CNC-Steuerung wiederholt Alarm 32 meldete. Der Alarm 32 weist bei diesen Servodrives auf einen Überstrom im Leistungsmodul hin. In der Praxis wird dieser Fehler oft vorschnell mit einem Motorschaden in Verbindung gebracht. Genau das macht solche Fälle besonders interessant, denn nicht immer liegt die Ursache tatsächlich im Motor oder in der Mechanik. Nach dem Eingang des Geräts haben wir zunächst eine Sichtprüfung durchgeführt. Äußerlich waren keine Schäden erkennbar, keine Brandspuren, keine losen Steckverbindungen, nichts Auffälliges. Der entscheidende Schritt folgte anschließend auf unserem CNC-nahen Servo-Testplatz. Dort betreiben wir die Drives unter realistischen Bedingungen, mit Last, Beschleunigung und Verzögerung. Schon während der ersten Testläufe zeigte sich ein instabiles Regelverhalten. Unter Last kam es zu unruhigem Lauf, hörbaren Geräuschen am Motor und schließlich ließ sich der Alarm 32 reproduzierbar auslösen. Damit war klar, dass die Ursache nicht allein im Motor oder in der Verkabelung zu suchen war. Die weitere Diagnose konzentrierte sich auf den Servodrive selbst. Dabei zeigten sich altersbedingte Veränderungen in der Leistungselektronik und in der internen Strommessung. Solche Effekte führen dazu, dass Stromwerte verfälscht werden, der Regelkreis instabil reagiert und es zu Überstrommeldungen kommt, obwohl mechanisch kein Defekt vorliegt. Im Rahmen der Reparatur wurde der MDS C1V135 vollständig zerlegt und gründlich gereinigt. Steuer- und Leistungsbaugruppen wurden geprüft, überarbeitet und neu abgeglichen. Ziel war es, die ursprüngliche Regelstabilität des Servodrives wiederherzustellen. Die kundenseitige Software und alle Parameter blieben dabei unverändert. Nach Abschluss der Reparatur wurde das Gerät erneut auf dem Testplatz geprüft. Der Motor lief nun ruhig und gleichmäßig, sowohl im Leerlauf als auch unter Last. Die zuvor hörbaren Geräusche waren verschwunden und der Alarm 32 trat nicht mehr auf. Erst nach mehreren stabilen Testzyklen wurde der Servodrive für den Rückversand freigegeben. Dieser Reparaturfall zeigt sehr deutlich, dass Motorgeräusche in Verbindung mit Alarm 32 nicht zwangsläufig auf einen Motorschaden hindeuten. Häufig liegt die Ursache im Servodrive selbst, insbesondere bei älteren Geräten mit hoher thermischer Belastung. Eine saubere elektronische Diagnose und realistische Testbedingungen sind entscheidend, um solche Fehler sicher zu identifizieren und unnötige Motorwechsel zu vermeiden.